Herz und willkommen auf dem Kanal Dick Money Tutorials. Und ja, heute habe ich ein bisschen anderes Video. Im Hintergrund seht ihr, glaub, sehr wahrscheinlich einen Zeitraffer, wo ich Ding erstelle, der QR-Code vom YouTube-Channel von mir. Ich denkt, habe ich vom anderen Kanal habe ich das gesehen und gedacht, komm, machen wir es einmal nach. Und dann hat sich das so ergeben, habe ich meinem Bruder auch gesagt, komm, mach doch das einmal. Habe ich meinen QR-Code genommen, habe ich abgeschaut und etwa mal gesehen, dann habe ich ein bisschen lang zum ich mich so extrem konzentrieren müssen, immer so genau die Richtung fällt. Und es hat hier am Schluss bei meinem Handy habe ich bei einem Desktop und wenn ihr jetzt Bock habt vom Handy aus, könnt ihr auch kurz stoppen, oder das ist ja logisch, dass man stoppen und so kann. Und das wird eben sehr wahrscheinlich hinten dran laufen jetzt. Werde ich noch schauen. Und eben QR-Code normal habe ich nicht geschafft. Das habt ihr vielleicht gesehen, sondern einfach im Facebook habe ich Facebook QR-Code und der YouTube QR-Code rein tun. Ja, was gibt es sonst noch so ein paar Informationen? Bald habe ich wieder zu tun, dann kann ich, ja, wenn ich wieder nicht so auf mal schaue, okay, ich bin noch nicht viel am Aufnehmen gewesen in der Ferien, also auch nicht grad, aber ja, wenn wir jetzt schon dran sind, würde ich sagen, wie funktioniert eigentlich so ein QR-Code? Ja, genau, also die meisten Jungen wissen das sicher schon, das ist jetzt so recht neu eigentlich, es brauchen immer mehr. Also auf dem Handy gibt es eine App, auf Apple, Android, Nokia, sehr wahrscheinlich auch, wo man auch kann, QR-Code, und dann kann man mit dem Scannen mit der Kamera vorne oder tut automatisch oder noch eine Frage zu dieser Internetseite und dann hat man sie gerade. Das muss man nur kurz füttern und es erkennt es und das ist okay. Finde ich recht cool eben. Ich bin noch kurz irgend so am Ausflug gewesen, habe ich das gesehen, habe ich Inspiration gekriegt von dem. Und ich gesagt, wieso nicht? Probieren wir es. Zuerst einmal zu meinem Mai, ja, gegangen. Und dann habe ich eben beim anderen Video gesehen, dass man auf Minecraft kann tun. Jeden Pixel kann man in Minecraft auch bauen. Und ich dachte, machen wir doch das. Ja, ist ein bisschen unnötig, ich weiss, aber gleich ist es gleich noch schön. Ja, und die, die Lust haben, wieder schauen, können jetzt noch weiter schauen. Geht, glaube, 6 Minuten, schätze ich jetzt mal, mit Stückzeitraffer, wirklich schnell da. Und ja, dann habe ich nicht mehr zu viel reden da. Und sonst da bin ich gerade zum Umtesten gesehen dann alles. Dann würde ich sagen, lauft hinten dran noch das Ding weiter, ich weiss nicht, wie lange es wird. Dann bis zum nächsten Mal schon, Leute. Peace. Eben, wenn es euch gefällt, könnt ihr immer liken, ein Gefällt mir oder sogar abonnieren, wenn ihr mehr wollt sehen. Ich würde sagen, Peace. Thank you.